Red naz yima nafpun, nikü. Ein stiller Raubzug. Lasst mich raten. Jemand hat euch eure Süßigkeit geklaut. Schlimmer. Ja, besser, wie kannt ma eigentlich meine Heiltränke? Aber Tastenling. Wie schaut denn aus? Der Zaubertrank der Heilung. Zu schicken. Ja, Huskarl. Wir werden so. Auf die Sieg, tät ich sagen. Aufbrechen. Nur wir sind es, die gegen einen Drachen kämpfen, richtig? Ich kann niemanden mehr entbehren und wir wissen nicht, wo der Drache ist. Eure Hauptaufgabe besteht darin, die Augen offen zu halten und die Leute in Sicherheit zu bringen, falls die Stadt angegriffen wird. So, mein Babe, darf ich stören? Ich erwarte, wie viele Spione, Saboteure und Attentäter wollen uns. Balgruuf und mich verbindet der Kampf. Wir kennen uns seit unserer Jugend und haben unsere Freundschaft in den Feuern des Krieges geschmiedet. Als er Jarl wurde, bestand ich darauf, seine Leibwächterin zu werden. Er hatte keinen Grund, das abzulehnen. Bei den Göttern, was seid ihr neugierig. Das ist schon fast gefährlich. Hey, bin ja e Katz. Ich behalte euch im Auge. Das verspreche ich. Brechen wir auf. Ja, pass auf, wir wollten ja eigentlich Deorlund. Der Drachenstein. Ist knapp. Moment, da muss ich da sein. Ich habe meist mit schäbigen Wir müssen zum Ödsturz-Hügelgrab. Hier wird nicht rumgetrödelt. Was sagt der? Trödeln. Trödeln hier. Das Hügelgrab befindet sich Wie schaut denn aus? Da die Wegkarten. Da hinten wird der Schmied. Und das Hügelgrab. Wo soll denn das sein? Oh Gott, da drüben schon. Flusswald. Wir könnten aber schnell reisen. Geht das? Das dauert nicht ganz so lang. Der Alvor. Hier im Flusswald bekommen wir nicht jeden Tag Besuch. Eisenbahn. Scheiße. Da wird en Stall bauen. Aber wenn ich die klau, dann flippt er aus. Was auch immer ihr benötigt. Bei Izmir, wenn es einfach und stark ist, kann ich es schmieden. Lust auf einen kleinen Schluck süße Sirene? Und falls doch, werden wir ihn töten. Embry? Ein Handelskontor. Dass Alvor euch nicht so mit mir reden hört. Ja, klar. Sonst steckt er euren Kopf in seine Schmiede. Das war ein Nein, nehme ich an. Wie wäre es mit Fangspielen? Der schlafende Riese. Hey, was soll das denn? Schnapp sie dir stumm. Vor kurzem habe ich gehört, dass ein Dieb in seinen Laden eingebrochen ist. Mit dem Bauch voller Met wäre mir wahrscheinlich viel wärmer und fröhlicher zumute. Ja gut. Klauen ist nicht drin. Was gibt's denn? Lucan drüben im Flusswald-Handelskontor. Wächterstein. Er sagt, dass Diebe in seinen Laden eingebrochen sind. Seltsamerweise scheinen sie kaum. Hey, probier's mal da hinten rundum. Uthgerd, ja gut. Die ist ja bei mir. Meine Leibwächterin. Scheiße, da drüben. Vielleicht sollt ich. Dummy-Planschen, wie schaut's denn aus? Geht doch in den Boden? Schon, oder? Geht schon. Das Hügelgrab. Aha, das ist ja. Aber ich sag mal, ich muss von der anderen Seit nonne. Da hab ich nicht so gedacht, dass ich da raufkomm. Aha, da macht es schon besser aus. Du, warte mal. Ein Stufenaufstieg. Jetzt erhöhe ich erst einmal meine Gesundheit, tät ich sagen. Und dann hab ich jetzt einen Punkt, nicht mehr. Der Landsknecht. Einhandwaffen verursachen 20 % mehr Schaden. Mach mal. Scheiße. Mann, wird mühsam. Babe, zu den Waffen. Den Pelz. Die sollt ich bei Gelegenheit verscherbeln. Damit ich ein bissel Kohle zusammenkrieg. Du, sag mal, Uthgerd, wie schaut denn aus? Ah, da is. Die Mann hat sich verlaufen. Pass auf, Hügelgrab. Bin ich da richtig dran? Oh, was steht denn da? Freunde, gibt's Trouble? Okay. Ist das aber eine Ja, du blöde Kuh. Ja, schon sicher. Ein Riesensäbel. Ja gut, geschlachtet. Ein paar Pfeile. Schon nix. Is grad die Frag, ob des der richtige Weg is. Komm ich do zum Grab uff? Pelzhelm. Toll. Bin ich do rum. Aber zum Grab komm ich net, oder? Des misst nämlich do drum sei. Oh Gott, schön. Kannst du mir sagen, wie ich do uffikomm? Ja, ich sag, mir muss do. Do hinten rundum, hä? Was sagst du dann? Des kannt do hinten rum gschickter sei. Tät ich sagen. Ja, hat doch keiner daheim, oder wie? Oh Gott. Die depperte Markierung. Ja, jetzt renn ich mol do hinten. Sehn mer schon. Ich mein, irgendwo muss uffgehn. So, sie stehen do rum. Ja, Mann. Gibt en umsonst. Benötigt ihr Vorräte? Nein, Mann, nicht du einer. Dann sucht Bilethor in seinem Laden auf. Er ist ein etwas schmieriger kleiner Mann, aber seine Waren sind gut. Was wollt ihr, Khajiit? Ja, Mann, will mich grad umschauen. Wollt e bissel was abräumen, aber gibt nix zum Abräumen. Überlegt ihr euch, hier niederzulassen? Da steht ein Haus zum Verkauf. Das Brisenheim. Ihr solltet mit dem Vogt oben in der Festung sprechen, wenn ihr Interesse daran habt. Ja, im Grunde möcht ich grad do uff. Lasst mich raten. Jemand hat euch eure Süßigkeit geklaut. So, da hinten gibt's eine Festung. Oh Gott. Do is emol utgehört. Wie schaut denn aus? Steht do verrissen? Sockel. Oh. Pass auf, gespeichert hab ich. Ab ins Verderben. Oh. Wie schaut denn aus? Lebt er noch? Fräulein Uthgerd, wo is die hingekommen? Oder die ungespinnt in den Boden gehaut? Ich glaub, das war ein Fehler. Warte mal.